Ja, hallo? Hallo, mein Name ist Max Müller. Bin ich hier bei... Ja, Ah gut, ich habe eine Frage. Wann haben Sie so ungefähr geöffnet? ab 9 Uhr. Okay, gut. In welchen Tagen? Wie bitte? Welche Tage? Jeden Tag. Ah, okay, gut, gut. Und gibt es vielleicht so Altersrubriken der Damen? Ja, Tina, bisschen älter. Wie alt ungefähr? So? 44. Okay. Und wie genau wird das denn geregelt? Kommen dann verschiedene Damen zu mir und ich darf mir dann eine aussuchen oder Ja, einfach kommst du vorbei und guckst, welche Frau gefällt dir. okay, was genau wird denn angeboten, also von den Damen? Ist das immer unterschiedlich, was jede Dame anbietet oder bieten die alle das Gleiche an? Nein, nicht alle gleich. Okay, ist das dann ein Problem für die Damen, wenn man vielleicht etwas Merkwürdiges besitzt? Was heißt das? Merkwürdige Geräusche in dem Fall. Was? Ich verstehe nicht so gut Deutsch. Bitte ein bisschen Ausländer reden. Okay, also, Einfacher. ja, ist es für die Damen schlimm, wenn man merkwürdige Geräusche macht? Keine Ahnung, ich verstehe nicht, was du sagst. Ich weiß nicht, was du sagen kannst. Du bist für welche Firma sowas. Ich verstehe nicht, was du willst. Ja, also, nee, mein Problem ist ja, ich habe so Probleme mit Geräuschen. Also, okay, ich erkläre es Ihnen. Also, beim Akt dann und beim Höhepunkt, dann mache ich komische Geräusche. Also, ich weiß nicht warum, aber es kommen komische Geräusche von mir. Geräusche. Ach so, okay, ja, das ist kein Problem. Oder was können wir machen? Ja, ich weiß, deswegen frage ich so. Nicht, dass es so schlimm wäre. Wissen Sie, das ist mir auch ein bisschen unangenehm. Nein, das ist kein Problem. Also, egal was für Geräusche das sind. Egal wirklich. Weil das ist nicht sowas wie Brummen oder so. Das ist wirklich schlimm. Ja? Ja, wirklich. Das soll ich Ihnen vielleicht mal vormachen, sodass Sie wissen, damit Sie schon eingestellt sind, was vielleicht kommen könnte. Okay. Okay. Naja. Also, ich mache so Giggen. Gig. Ich weiß nicht warum. Verstehen Sie? Ah, ja, ich verstehe. Kannst du mich schön reden? Ja, genau. Ja, das ist kein Problem. Ja, deswegen kommen ja so komische Geräusche. Das ist leider nicht so schön. Also, Also, und manchmal bin ich so zu sehr aufgeregt, wissen Sie, dann kommt so Giggity. So, das mag ich nicht. Und viele Frauen mögen das ja auch nicht, das kann ich auch verstehen. Das ist schade. ja, nein, hier alle nette Damen. Ich weiß nicht, man will nicht mit dir ins Zimmer gehen, dann das sagen. Du Ja? musst eine Suche, ja, aber wir haben eine schöne, nette Frau, weil ich denke, das ist nicht so groß geworden. Oh, das ist lieb, gut. Wenn du Danke. nicht böse Mann, dann kein Problem. Ja, danke. Okay, dann komme ich in den nächsten Tagen vorbei. Ich denke wahrscheinlich so, Sonntag ist, Sie haben ja gesagt, jeden Tag, dann komme ich so circa. Und, 9 bis nach 3 kannst du kommen. okay. Okay, gut. Ja, dann komme ich mal vorbei und dann klären wir das mal und Sie wissen ja jetzt so ein bisschen Bescheid und ja, Dankeschön. Ja, besser so. Ja. Okay. Tschö. Ciao.